Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Ich bin die Rebecca. Seit 2017 nehme ich euch mit beim Hausbau. Sehr gut, läuft bei mir. Egal. Also, ich nehme euch seit 2017 beim Hausbau mit in Eigenleistung und heute ist es endlich soweit. Wir machen den Ofen an. Ich freue mich sowas von, oh mein Gott, das ist so toll, echt, ich sag's euch. Wir machen heute zum ersten Mal den Ofen an. Ich zeige euch mal, wie der vorher aussieht und zeige euch dann, wie es nachher aussieht und wie es einfach mit Feuerchen ist und so weiter. Ich bin mega aufgeregt. Die sind jetzt gerade schon draußen und schlagen das Holz. Draußen sieht es bei uns noch katastrophal aus. Wir sind ja noch im Innenausbau und dann geht es irgendwann mal raus. Ich hoffe nächstes Jahr, aber wir nehmen es, wie es kommt. Oh Gott, ich bin so aufgeregt, mega. Guck mal, jetzt sind sie gerade alle im Schuppen. Und da wird schön ordentlich gehackt. Sieht man das von hier? Ja, da kann man das sehen, gell? Da hat der Micha jetzt schon das Holz an der Seite gemacht. Und ein bisschen was Kleines und ein bisschen was Großes. Ich bin gespannt. Und der Große ist natürlich auch ganz fleißig und holt hier immer das Holz ran, gell? So, ich wollte jetzt gerade noch mal ein paar Gläser wegräumen. Der Micha hat nämlich jetzt die Tage Geburtstag und da hatte ich ihn ein paar Gläser geholt. Naja, ich konnte es nicht abwarten, gell? Ich sag's euch, so schlimm mit mir. Ich würde am liebsten immer die Geschenke sofort geben. Das habe ich von meinem Papa. Der macht es nämlich auch immer. Da habe ich ihnen die Gläser schon gegeben. Die habe ich super günstig geholt. Die sind von Leonardo. Die gab es als Set. 4 Weingläser, Rotweingläser, 4 Weißweingläser und 4 Sektgläser für 19,95 € bei Segmüller. Mega. Ich hatte erst welche gesehen im, lass mich überlegen, Globus. Und dann gab es aber keine Weißweingläser. Jetzt hackt er wieder. Das hört er wahrscheinlich jetzt. Aber weil wir so viel Weißwein trinken, da habe ich ihm einen Eiswein gekauft. Das weiß er aber nicht. Das habe ich hier versteckt. Ich kann es euch mal später zeigen. Wartet mal, ich zeige euch mal, was ich alles... Und die Kinder, es ist jetzt nichts riesengroßes, ne? Das weiß er noch nicht, was er kriegt. Aber die Gläser habe ich ihm schon gezeigt. Ich bin hier im Übrigen gerade... Guck mal hier, wie es hier aussieht bei mir. Ich bin gerade am Sortieren von Papierkramsgedöns, was sich mal wieder angesammelt hat. Immer diese Ecken, wo sich alles ansammelt. Ich weiß auch nicht, ne? Man kriegt es nicht los, gell? Furchtbar, furchtbar. Habt ihr auch so eine Ecke, wo sich immer das ganze Papier anstapelt? Zeitschriften, Werbung, Briefe, alles. So, ich nutze jetzt den Moment, wo der Micha nicht da ist. Wenn er jetzt reinkommt, da hätte ich echt ein Problem. Da muss ich sagen, Micha, du musst warten. Also, ich habe mir solche Kerzenständer mitgenommen, denn ich wollte dem Micha noch was Schönes abends zubereiten. Vielleicht so ein bisschen Lachs und Käse und Trauben oder so, habe ich mir gedacht. Wo ist denn der Wein? Wo habe ich den Wein denn? Ist nicht wahr. Ich glaube, den habe ich in die Abstellkammer gestellt. Ich habe es vergessen, sehr gut. Da habe ich noch ein paar Kerzen mitgenommen, obwohl ich ja echt nicht so ein Kerzenfan bin, seitdem ich bei Scentsy bin und Scentsy-Lampen habe. Also an alle, die es vielleicht nicht kennen, guckt mal hier. Das sind solche Lampen, da habe ich oben ein Wachs drin, die mit einer Birne funktionieren. Da brennt nichts, da raucht nichts. Ich kann entspannt auf Toilette gehen. Traumhaft. Der Tim, also mein Großer, hat noch eine Karte ausgesucht, mega süß. Und dann haben sie noch eine Tasse ausgesucht. Guck mal, die ist echt niedlich, oder? Oh, seht ihr das jetzt verkehrt? Du bist mein Lieblingsmensch. Wie süß ist das denn, weil er gerne Kaffee trinkt. Und dann habe ich noch solche Käseknabberlis geholt, weil der Micha nämlich gerne sowas mag. Und der Große hat noch für den Papa das hier ausgesucht. So süß. Was steht drauf? Du und ich, wir gehören zusammen. Ach, und was Süßes gibt es auch noch. Jetzt muss ich das mal schnell wieder wegpacken, damit er das nicht sieht. Ich wollte es dann so schön platzieren auf dem Teller und dann mit der Weinflasche noch. Das ist, wie gesagt, ein Eiswein und der soll sehr, sehr, sehr süß sein. Also bappig süß. Nicht so meins, aber Micha liebt es. Der liebt so süßen Wein.
So, jetzt einmal schnell verstecken, bevor er reinkommt. Wo habe ich denn? Ach, da oben habe ich den Wein versteckt. Ich hoffe, das hält es jetzt aus. Mega. Der Micha guckt ja nicht, das steht bei meinen Taschen. Der guckt ja eh nicht dahin. Hier habe ich diesen Wein geholt. Guck mal, diesen Wein habe ich noch geholt. Ich bin gespannt. Also falls das jemanden interessiert und auch er lieber einen süßlichen Wein mag, ich kann euch das auf Instagram dann sagen, wenn das jemand mag. Steht auch Eiswein drauf. Der kam aus Rheinland-Pfalz oder ich weiß es gerade gar nicht mehr. Der hat es mir noch gesagt. Ich habe es vergessen. Sorry. So, und hier habe ich jetzt einmal meine Papiere. Das muss ich jetzt noch weiter sortieren. Hier kommt alles in den Müll und hier muss ich noch durchgucken. Ich werde das jetzt einmal ganz flott sortieren. Das geht jetzt für euch in Schnelldurchlauf, weil sonst wäre das wahrscheinlich zu lang. Strikes by my window, hits my chest right in the morning, like a warning, could have slept here for days. Ich habe jetzt einmal alles sortiert und ich mache das dann immer so in verschiedene Häufchen, meistens einmal in diese Blöcke, weil ich da tatsächlich immer doch einige rumliegen habe. Die kommen dann bei mir nachher hier drüben in den Schrank rein. Dann gibt es so einen Haufen, sage ich jetzt mal, für die Kinder, wo Malsachen und so weiter, das kommt in diesen Schrank rein. Arbeit, alles was rund um die Arbeit ist. Oh, Masken, ich weiß nicht, wie geht es euch da? Überall finde ich Masken. Überall liegen unsere Masken. Und die haben echt keinen richtigen Platz. Die kommen dann alle zusammen, sei es Micha, meine etc. Also hygienisch gesehen ist es echt nicht so toll. Falls da jemand irgendeinen Tipp hat für mich, wie man das schön organisieren könnte, wo man das aufbewahren könnte, bitte schickt mir gerne bei Instagram Bilder. Ich finde es furchtbar. Wir haben das gerade jetzt momentan hier in so einem Körbchen. Da sind die dann alle drin. Also ist jetzt irgendwie auch nicht das Gelbe vom Ei. Also furchtbar. Ja, dann habe ich noch so einen Haufen, das muss ich erledigen. Und hier ist noch ein kleiner Haufen für Micha, was der Micha erledigen muss. Das lasse ich jetzt direkt hier liegen. Das werde ich nämlich dann mit ihm besprechen, wann wir das machen. Und den Rest räume ich jetzt in die Wohnung zurück sozusagen. Guck mal, was ich gerade hier gefunden habe. Warte mal, ich muss mal den Eingang suchen. Schaut mal, das haben wir hier letztens gebastelt. Einen Pferdepalast tatsächlich. Da hat die Große ganz fleißig hier mitgeholfen. Und zwar war das mal ein Karton. Ein Fancy-Karton tatsächlich. Guck mal hier, ich habe das sogar dran gelassen. Wir haben den mit Acrylfarbe bemalt. Noch so ein bisschen was draufgeklebt, was wir gefunden haben. So ein paar Herzchen haben wir ausgestanzt und mit Klorollen hier ringsherum noch was Schönes gezaubert. Und ich finde es also total süß. Und gerade die Kinder können dann einfach kreativ sich austoben, mitmachen. Ne? Das sieht herrlich aus. So niedlich. Und die spielen da tatsächlich echt gerne mit. Ich habe ja auch mal ein Video gemacht, wie ich aus einem Schuhkarton so ein Autoparkhaus gebastelt habe. Oh, das ist schon ewig her. Auch das ist so toll, ne? Das hält sich auch wirklich ewig. Guck mal, wie groß das ist. Das ist doch mega. Da haben die voll viel Spaß. Das werde ich jetzt aber wieder nach vorne räumen. Das kommt dann nämlich hoch ins Kinderzimmer. Wir haben das jetzt nochmal bearbeitet. Das ist dann immer so ein Projekt, was über mehrere Tage geht. Der Große hat dann auch angefangen. Das steht aber hier noch an der Seite. Der hat dann auch angefangen. Guck mal hier. Da haben wir schon ein bisschen Holz reingetan. Hier das Ganze in etwas kleiner. Naja, der macht dann irgendwann die Tage weiter, was man halt so macht in den Ferien. Ne? Ich weiß gar nicht, was machen eure Kids so in den Ferien? Ferientipps. Das wäre ja auch mal so ein toll, ne? Da hatten wir von der Schule mal ganz viele Ideen bekommen zu Corona-Zeiten, also wo Lockdown war. Klasse. Richtig, richtig tolle Ideen waren dabei. So, falls ihr noch ein paar Tipps für die Ferien habt, finde ich auch mega. Könnten wir eigentlich immer sammeln und könnten mal so ein Video machen, ne? Weil da hat jeder was davon und das braucht auch jeder, oder?
Guck mal, ich habe hier letztens wieder mal ein Körbchen gemacht. Das ist tatsächlich, hat sich das hier alles oben angesammelt. Und dann nehme ich mal Körbchen, finde ich mega praktisch, packe ich immer alles rein und nehme das gerade und bringe alles dann an seinen Platz, da wo es hingehört. Ach, ich habe doch hier noch diese Gesichtsreiniger. Fragt nicht, warum der oben war. Der war in meinem Koffer. Der ist aber mega, den kann ich euch echt empfehlen. Das finde ich so toll, so eine schöne Massage. Der war auch recht günstig. Guck mal hier, den habe ich mir bei Amazon geholt. Kann ich euch gerne mal verlinken. Erst hatte ich was im Auge, das war aber deutlich teurer. Und tatsächlich, der Kleine hat es jetzt auch getan. War nicht schlecht, kann ich auf jeden Fall empfehlen. So, weiter geht's. Wo müssen wir hin? Ach, in den Flur. Einmal den Schal wegräumen und also das war oben eingelagert im Schrank, im Kleiderschrank. Auch hier dieses Stirnband, das kommt jetzt aber wieder hier hoch und das nutze ich dann immer, gerade so zum Herbst und Winter. Oh, das ist schön warm und kuschelig. Das muss ich entsorgen. Die wollte ich auch entsorgen. So erledige ich mir hier meinen Haushalt. Ne? Das mache ich immer so nebenbei tatsächlich. Wenn ich ja weiß, dass ich in die Richtung laufe, dann nehme ich das halt mit. Beziehungsweise ich laufe dann mit meinem Körbchen von Raum zu Raum und bringe dann wieder alles an seinen Platz. Finde ich praktisch, weil im Vergleich, wenn ich jetzt irgendwo bin im Schlafzimmer und sehe dann irgendwas, was in den Flur muss, würde dann runterlaufen, bringe das in den Flur, laufe wieder hoch, dann habe ich was vom Bad, gehe wieder runter. Ich meine, gut, also da hält man die Figur auf jeden Fall in Schuss. Definitiv, ist ja auch nicht schlecht. Aber nee, da habe ich also keine Lust irgendwie. Deswegen mache ich das meistens so, dass ich irgendwie am Abend oder am Wochenende das alles so in den Korb mache und dann verteile wieder, ne, an seinen richtigen Platz. Ich nehme euch jetzt mal einfach so spontan noch den Abend mit, habe ich mir gerade überlegt. Also ich würde jetzt ein bisschen Abendessen machen, habe einfach mal geguckt, was ich noch da habe. Das heißt, das Gemüse plus hier die Kartoffeln. Dann habe ich den James schon hingestellt. Ich brauche aber noch das Kokosfett. Wartet mal. Das hat sich hier hinten versteckt. Sehr gut, seht ihr? Da habe ich, das brauche ich aber noch. Das ist auch witzig. Da hat letztens einer gesagt, ich hätte hier Medikamente. Also ich weiß nicht, wo ihr hier Medikamente seht. Das ist Vanille, wie sagt man denn dazu? So ein Extrakt, genau, Vanilleextrakt und Balsamico-Creme. Also hier ist nichts an Medikamenten, auch hier oben nicht. Da habe ich auch gedacht, okay, weiß nicht, was ihr gesehen habt, aber da war kein Medikament. Ja, ich werde das jetzt, ach, das habe ich euch noch gar nicht gesagt, gell? Ha! Ich habe mir ja den James geholt, also ganz viele von Instagram, die wussten das schon. Da habe ich das gesagt, ich habe mir hier den James geholt. Das ist im Endeffekt genau dasselbe wie ein Zauberstein. Nur der Zauberstein, der hat keinen Rand. Und der James, der hat einen Rand. Das heißt, hier könnt ihr Kartoffeln machen wie auf dem Zauberstein. Ihr könnt Blätterteig machen wie auf dem Zauberstein. Ihr könnt aber auch einen schönen Auflauf machen mit einer schönen Soße, weil ihr einen Rand habt. Und das kann man beim Zauberstein eben nicht. Da fehlt der Rand. Ich sage es euch ganz ehrlich. Zauberstein muss man nicht unbedingt kaufen. Denn wenn man den hat, wenn man den James hat, dann hat man den Zauberstein plus noch den Rand im Endeffekt dazu. Das ist genau derselbe Stein. Eigentlich braucht man nur das eine, meiner Meinung nach, wenn ich ganz ehrlich bin. Also ich für mich, ich möchte da einfach ehrlich sein. Ich hoffe, das ist okay. Mich hat schon einer angeschrieben, nee, der James ist aber was anderes. Das ist ja wie ein Blech. Der hat aber dieselbe Funktion. Also das ist genau derselbe Stein und alles, was man ohne Rand macht auf dem Zauberstein, kann man genauso auf den James machen. Weil sonst hat man zwei Sachen und man braucht eigentlich nur eins, wenn ich ehrlich bin. So, und deswegen mache ich jetzt hier ein paar Kartoffeln mit Gemüse und dann geht das ab in den Ofen. Dann habe ich mir gedacht, wenn der Micha nachher das Feuer anmacht, ist ja noch nicht an, dann machen wir dazu ein bisschen Wein. Ich habe nämlich noch ein bisschen Rotwein da, hier hinten. Mit den schönen Gläsern und vielleicht werden wir mit den Kindern dann auch noch ein bisschen spielen, so schön gemütlich vom Feuer. Ja, ich bin mal mega gespannt. Und eins habe ich euch ja auch noch nicht erzählt.
wir sind ja dann mit diesem Ofen dahin, ne? Wo ist er? Da. Sind wir, was die Heizung angeht, im ganzen Haus haben wir ja eine Fußbodenheizung. Wir sind komplett autark mit der Fußbodenheizung. Aber ich glaube, das erzähle ich euch ein andermal. Vielleicht interessiert das nämlich jemanden. Gerade wenn ihr vielleicht selber baut, Fußbodenheizung. Und unser Ofen, das ist mega kompliziert. Unser Ofen hat hinten Rohre, da geht Wasser lang, das heizt er auf. Das Wasser geht in den Speicher und der Speicher nimmt das Wasser für die Fußbodenheizung. Und wir haben früher das Wasser elektrisch aufgewärmt und jetzt mit unserem Ofen sparen wir uns Geld. Mega! Like you like me too. We can take it slow, make sure we do this right. Canceled all my plans to be with you tonight. So just sit with me. So, ich habe jetzt einmal das Gemüse geschnippelt und wie ihr sehen könnt, habe ich hier richtig viel an Kräutern, Gewürzen, Knoblauchpulver, Paprikapulver, Oregano, Salz, Pfeffer. Haben wir jetzt hier alles noch drüber gemacht und ein bisschen Öl. Das kommt jetzt einmal in den Ofen. Oh mein Gott, das ist so lecker, vor allem wenn es dann im Ofen alles so... Den muss ich aber erstmal anstellen. So, jetzt machen wir uns das Ganze hier schon ein bisschen schick. Auf dem Tisch haben wir mal eine Kerze, wenn wir essen. Also zumindest immer im Herbst und im Winter. Geht es für dich? Soll ich ein bisschen schräg halten? Versuch's nochmal. Genau. Nochmal gedrückt halten. Noch einmal drücken, wenn Feuer. Nochmal. Jetzt. Halten, halten, halten. Oh, super. Jetzt hat's geklappt. Ich habe eine Mini-Blume. I don't think I ever wanna go come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. You make me anxious. I think I might be stuck on you. I love the things you did for me, it seems like you're dropping clues. There's no need to rush, so let's just take our time. Das Holz steht schon bereit. Ich zeig mal, aktuell sieht der Ofen noch so aus, also alles schön. Und das wird dann natürlich wahrscheinlich bald etwas verbrannt sein. So, jetzt wollte es schon wieder zugehen. Ich bin gespannt. Die nächste Ladung kommt rein. Yeah, ich freue mich so sehr. Oh mein Gott, ich bin so aufgeregt. Oh Gott. Das ist sogar Ameisen. Cool. Oh nein. Oh doch. Oh Mann. Mama, die werden noch verbrannt. Ja, Ameisen. Tell me if I got it wrong, but you don't wanna be alone. Spend the evening by yourself, but you'll miss me when it's getting late. Got it all, babe, save up and ready. I'm here when you need me. I'm yours if you let me. Got it all, babe, save up. Lieben, das Essen ist jetzt fertig. Wir werden es uns jetzt schmecken lassen, werden das schön beim Feuerchen genießen. Ich wünsche euch an der Stelle einen wunderschönen Tag. Wir sehen uns entweder auf Instagram oder im nächsten Video. Tschüss!